Haben wir das große da? Halt schon. Das Ganze. Ja. Ja, aber wie sie es auch zusammen. Du musst es erst mal lösen. Dass es hier nicht bricht. Ich sehe, wie Bus. Bus. Oh. Ja. Das Dach Riesenvieh. Da machen wir jetzt schön Dachziegelprinzip. Schön einen über dem anderen. Und jetzt müssen wir da noch ein bisschen Gewicht drauf tun, weil sonst rutscht das alles. Das ist doch ein bisschen eine grosse Wölbung, die ich hier gemacht habe. Das ist, um ein bisschen mehr Raum drin zu haben zum Schlafen. Es hebt. Aber wow! Feuergott. Mega schön. Ja, coole Idee so. Ja. So. Oh, oh. Ja. Oh, perfekt, super, super, super. Ja. Und gerade einblasen. Jetzt so. Schön. Zwei. Voilà. So. Feiner Rauch. Super. Gut, Desinfektion, gut. herrlich. Ah, so gut. Ja. Schon. Gut. Haben wir ein Riesenstück. Ein Dachstück können verwenden. Das ist alles ein Stück. Ja, und wenn man auch von innen schaut, hinten, die ist schon trocken. Ja, die ist schon trocken auf dieser Seite.